Servus, willkommen. Hier ist der Christian und der Bene, hi, für Pro Music Tools. Wir haben heute ein paar, 6 insgesamt, 3 Gitarren, 3 Bässe von Music Man am Start, und zwar alle aus der BFA-Serie, sprich Ball Family Resolve. Das ist sozusagen die High-Class-Serie von Music Man und sind alles limitierte Instrumente in besonderer Ausführung, und die stellen wir euch jetzt Stück für Stück vor. Bene, erzähl, was hast du in der Hand? Ich habe hier was ganz Tolles, und zwar eine Music Man John Petrucci Majesty Gitarre. Für diejenigen, die den John Petrucci nicht kennen sollten. Das ist der Gitarrist von Dream Theater, und da ist auch hier am ersten Bund das Dream Theater Logo eingebaut. Ich denke mal, das kann man gut erkennen, auf jeden Fall in der Kamera. Das ist auch ein BFR-Modell, das als 6- und 7-Seiter-Variante kommt. Wir haben hier jetzt die 7-Seiter-Variante, ist auf 300 Stück limitiert. Die Besonderheiten an der Gitarre sind, also von den Specs her ist es genau gleich wie jede andere Majesty-Gitarre. Wir haben hier quasi einen Flamed Maple Top. Die Wings hier, die Flügel sind aus Erle bei dieser Gitarre, und quasi der durchgehende Mahagoni-Hals, also durchgehender Hals bedeutet also wirklich von Anfang Headstock bis hier zum Schluss, dieser komplette Block ist quasi ein Teil, das in den Korpus eingesetzt ist. Und genau, der ist bei der Tiger Eye quasi dreiteilig, wie du das hier sehen kannst, Christian. Für die, genau, die Majesty nicht kennen, wie ist denn das Halsprofil bei denen? Sind die eher flach? Genau, also ganz früher hat der John Petrucci einen Modern D gespielt, wo er dann irgendwann auch, also vor allem bei die Majesties, also wirklich so ein Modern C-Shape. Also es ist wirklich einfach eine schöne moderne C-Form. An Ergonomie nicht zu toppen, das Teil eigentlich. Ja, sehr gut. Würde ich jetzt mal behaupten. Vor allem auch Zugriff bis ganz oben, völlig problemlos. Die Fret Axis nach oben ist natürlich auch super. Cool. Genau. Lass uns mal kurz noch über die Basic Sound und Schaltungsvarianten drüber schauen, weil die Gitarre hat einiges an Möglichkeiten. Genau. 2 Hamburger Pickups, die man auch splitten kann. Es gibt ein Piezo an Bord. Geh mal kurz drüber, was da möglich ist. Die allerersten Majesties haben hier einen Druckschalter gehabt, wo man quasi, den hat man 5 bis 7 Sekunden gedrückt, und dann hat man quasi die Buchse, weil er bei den Majesties nur noch eine Buchse ist, Mono und Stereo umschalten können. Okay. Genau. Ansonsten, es gibt da 3 verschiedene Varianten an Majesties von den Humbuckern. Also hier haben wir jetzt auf jeden Fall, hier ist in der Bridge der Dreamcatcher, der neue von DiMarzio, und im Neck der Rainmaker. Und zum Layout selbst, also hier ganz normaler Switch von den Pickups, Bridge, beide, Neck. In der Mittelstellung haben wir hier einen Push-Push, dass quasi bei den 2 Humbuckern nur noch die 2 äußeren Spulen laufen, also dass wir quasi 2 Single Coils haben. Dann hier haben wir einen bis zu 20 dB Gain Boost, hier auf dem Schalter das Volume, und hier haben wir rein unser Piezo Volume. Und dann oben, das ist noch unser Piezo-Wahlschalter. Da haben wir hier, sind wir nur komplett am magnetischen Signal. Mittelstellung ist magnetisch und Piezo gemixt. Und ganz oben ist dann nur Piezo. Und genau, das ist die Schaltung von der Majesty. Also es ist wirklich sehr umfangreich. Und wenn man in die Gitarre auch hinten reinschaut, da schaut es aus wie in einem Elektroschrank, würde ich mal behaupten. Man hat hier noch die EQs für die Piezos, also man kann hier die Höhen, die Bässe und quasi den magnetischen Mix vom Piezo, magnetischen Signal einstellen, und quasi den 20 dB Boost. Da kann man hier auch noch einstellen, eben von 0 bis 20 dB. Ist natürlich vor allem bei Lead Sounds halt für Solos einfach eine voll praktische Geschichte, weil man einfach nur hier drauf drückt, dann hat man nochmal ein geboostetes Signal und dadurch halt auch Sustain ohne Ende, was möglich ist. Ansonsten 3 Batterien kommen rein, weil es ein aktives System ist. Genau, ansonsten Schaller, Locking Tuner und absoluter Traum. Ja. Das klingt super. Ja. Ich erzähle mal ein bisschen was zu meinem Bass, weil der ist etwas einfacher.
Er sieht auf jeden Fall sehr abgespaced aus, muss ich sagen. Also die Flip-Flop-Lackierung. Ja, die nennt sich Kinetic Blue, so wie das Instrument auch. Ich bin mir nicht sicher, wie man es sieht hier im Lichtschein, aber die wechselt von einem tiefen Blau zu einem Violett. Kommt auf der Bühne wahrscheinlich großartig. Was ich hier besonders schön finde, ist, dass es kein Pickguard gibt, das eigentlich beim Stingray sehr groß ausfällt immer. Hier komplett weg, das heißt ein sehr cleaner Look. Das Layout der Elektronik und Pickups ist ganz klassisch. Ein Pickup, der hat einen 3-Wegeschalter, vordere Position seriell, Filter und parallel in der Bridge-Position. Es gibt Volume, Bässe, Mitten, Höhen. Das Ganze läuft nur aktiv. Da kommen 2 9-Volt-Blöcke rein, die Elektronik läuft auf 18 Volt. Der Hals ist Roasted Maple, man sieht es leider nicht, weil komplett lackiert. Ja, auf die komplette Flip-Flop-Lackierung konnten sie nicht verzichten. Nee. Das Griffbrett ist aus Ebenholz. Hals ist Roasted Maple, insgesamt sehr leicht, sehr knallig vom Sound, klassisch Stingray. Hello, wir sind zurück mit 2 neuen Instrumenten. Bei mir wird es ein Bongo. Bei mir eine Valentine. Und die hören wir uns jetzt erstmal an. So ist es. Bene, erzähl mir was zu Valentine. Das Ding sieht, wie alle Instrumente, die wir gerade haben, sehr lecker aus. Mal wieder ein Flamed Maple Top. Ganz toll ist die auf der Rückseite, weil die hat ein wunderbares Inlay auf der Halsrückseite, auch ein Flamed Maple Hals und da oben, das kann man gleich noch genauer sehen, ist ein wunderbares Inlay gemacht. Genau, also was kann man zu der sagen? Also wir haben hier einen Roasted Maple Hals und wie der Christian eben gerade schon gesagt hat, wir haben hier so das Fischgräten-Inlay, nennt sich das, so Fishbone-mäßig. Und ich finde es immer wieder cool, wenn solche Inlays bei den Gitarren drauf sind, weil es irgendwie, es catcht einfach so. Es ist so ein kleines, cooles Accessoire. Valentine, Gitarrist von Maroon 5, also eine der größten Rockbands, Popbands, so, wo es aktuell gibt. Der Korpus hier ist aus Walnuss. Hals haben wir gesagt Roasted Maple. Wir haben hier einen Single Coil und einen Humbucker. Einfach, sie ist ganz simpel aufgebaut. Wir haben hier einen Volume Poti, einen Tone Poti, jeweils mit einem Boost, ähnlich wie bei der Majesty, wo wir gerade eben geredet haben. Und hier eigentlich noch eine Split-Funktion. Das heißt, ich kann aus meinem Humbucker einen Single Coil machen und in der Mittelstellung habe ich dann Humbucker und einen Single Coil. Okay. Genau. Der Boost ist hier nicht einstellbar im Vergleich zur Majesty, Ist richtig? nicht wie zur Majesty, Okay. dass man hier irgendwie rankommt. Genau. Die kommen mit Unterschrift, wie man hier sehen kann, die BFR-Modelle, was bei der Majesty nicht so war. Vielleicht hat er John einfach auch vergessen, sie zu unterzeichnen. Genau. Hier die Unterschrift von dem Valentine. Griffbrett ist Ebenholz, wie es Ist ein ausschaut. Ebenholz-Griffbrett. Mal richtig. wieder? Genau, ja. Die ist wirklich ein Hingucker. Absolutes Ja. Sahneteil, würde ich sagen. Yes. Jo, Christian, dein Bass ist ja auch einfach ein wunderschönes Teil. Also unglaublich. Yes. Sag mal was. Ein Bongo 5-Seiter in Satin Honeyburst. In der Tat echt sehr schön. Also das ist auch von der Anfassqualität ganz geil. Einmal anfassen? Aber nur kurz.
Also das ist vom Finish und der Lackierarbeit her wirklich toll gemacht für Music Man. Body und Hals sind aus Honduras Mahagoni. Das Griffbrett Ebenholz, mal wieder eine ziemlich klassische Kombi. Durch die Holzkombination klingt der hier ein bisschen warmer, weil das Mahagoni natürlich weniger Höhen liefert, eher warme Mitten. Und das in Verbindung mit dem Ebenholz-Griffbrett macht einen ziemlich sahnigen Ton. Also das macht wirklich sehr viel Laune zu spielen. Ansonsten ist es ein normaler Bongo in der Doppelhumbucker-Ausführung. Sprich, wir haben ein Volume und Blend von Neck zu Bridge Pickup. Und den Vierband EQ, den man von den Bongos kennt, läuft auch auf 18 Volt, das heißt 2 9-Volt-Blöcke sind drin. Das ganze Ding ist sehr, sehr flexibel, was die Sounds angeht. Und da ist im Grunde alles drin, von sehr soft, smooth bis zu wirklich ziemlich knochigen Funk-Sound auf dem Bridge Pickup. Ansonsten, der ist ziemlich leicht, total bequem. Der Hals ist ziemlich dünn, vor allem die Griffbrettkanten sind ein bisschen mehr gerundet als bei einem Stingray. Spielt sich wunderbar, total angenehm. Das wäre meine nächste Frage gewesen, wie der im Vergleich, also vom Gewicht zum Stingray 5-Seiter ist. Ist da viel Unterschied oder? Nee, die sind relativ ähnlich. Tendenziell sind die Bongos fast sogar ein bisschen schwerer mittlerweile, weil die Stingrays sehr auf Leichtigkeit getrimmt sind. Vor allem, ja. Genau. Richtig. Also ein eher leichtes Instrument, das heißt immer noch sehr bequem. Vor allem am Gurt. Im Sitzen ist das untere Horn ein bisschen kurz, geht schon, aber... Es ist das gleiche Problem wie Matches, die hier so... Genau, aber da wir ja nur hier rumsitzen, ansonsten auf den Bühnen stehen, ist so. Kein Thema. Wunderbares Instrument, kann man ganz viel Spaß haben. Sieht da wirklich sehr schön aus. Wird mir auch gefallen. So, hier sind wir mit den letzten beiden von unseren 6 BFA-Instrumenten. Die hören wir uns jetzt erstmal an und dann erzählen wir ein bisschen was dazu. Sehr schön, oder? Die beiden sind ein bisschen besonders, würde ich sagen, im Style von Music Man. Ja. Bei der Gitarre ist es die komplette Konstruktion und bei meinem Bass ist es das Layout mit Pickups etc. Das erzähle ich gleich, aber erst wird der Beno uns ein bisschen was zur Gitarre sagen. Genau, also wir haben hier eine Axis BFR. Krass an dieser vorab ist, die ist auf 30 Stück weltweit limitiert und das ist wirklich nicht viel für eine Gitarre. Also das ist wirklich krass. Deswegen sind wir auch mega happy, dass wir einfach eine hier haben und die auch wirklich vorstellen können, weil sie wirklich besonders ist, wie es Christian gerade schon angeschnitten hat. Wir haben hier ein Loch in der Gitarre, quasi ein F-Loch. Also kein Fehler, aber... Genau. Und sie ist wahnsinnig leicht. Wir haben eine geflammte Ahorndecke, wir haben einen geflammten Maple-Hals hier leicht angeschnitten. Sie ist wirklich sehr leicht. Wir haben wie bei jeder Music Man hier unsere Shutter-Locking-Tuners, also wirklich stimmstabil ohne Ende. Und was natürlich sofort ausfällt, also die Gitarre hat eine ganz normale Mensur, also nicht täuschen lassen, weil jetzt hier irgendwie die Bridge da einen halben Meter vom Humbucker entfernt ist. Wir haben hier einen ganz normalen Custom Wound Music Man Humbucker. Und ganz normal die Stahlsättel, wie man es von der Axis kennt. Ganz simpel Volume Knob und Tone Knob.
and that's it. Kein Coil-Tap, sprich man kann den Humbucker auch nicht splitten, sondern einfach Volume Es ist und einfach Ton. ein Humbucker wirklich in der absoluten, wo man es vielleicht von den Steve Morse kennt, wo in der Mittelposition noch Tonabnehmer existieren. Haben sie hier quasi den auch in die Mitte und klingt dadurch, es ist einfach eine sehr mittige Gitarre. Ja, eine tolle Ergänzung zu der Gitarre ist dieser Stingray Special. Das ist auch ein BFA-Modell, wie alle unsere Instrumente hier. Das ist ein Modell mit Okume Body. Das nennt sich auf Deutsch Gabun. Ist ein ziemlich leichtes Tropenholz. Sieht ein bisschen ähnlich aus wie ein Mahagoni. Ja. Die Farbe ist nicht ganz natürlich, das ist so ein bisschen nachgefärbt in Verbindung mit einem Roasted Flamed Maple Neck, also mal wieder Ahorn, was sich wie immer sehr bewährt. Diesmal Rosewood Griffbrett und sieht sehr stimmig aus, das ganze Instrument, fühlt sich toll an und klingt auch super gut. Ist für einen Stingray ein bisschen ungewöhnlich, weil das Ding hat keine Batterie, ist passiv. Das gibt es fast nie bei Stingrays. Hier haben wir die Variante, wie man es schon kennt, vom Stingray Short Scale. Es ist passiv. Ich habe hier Volume, da gibt es ein Push-Pull. Das ist als Boost gedacht. Wenn man den Boost aktiviert, ist er quasi so laut, wie es normal gehört. Drückt man den Schalter rein, sind so 8 dB weg, das heißt, eigentlich ist er damit zu leise, aber gedacht ist es als Boost. Wir haben hier auch einen Switch, diesmal allerdings als Drehregler. In der bekannten Variante von Music Man ganz vorne ist es der Humbucker in serieller Schaltung. In der Mitte ist es nur die vordere Spule als Single Coil. Hinten, wie man es kennt, parallel diesmal nur eine passive Höhenblende, die auch sehr viel macht. Insgesamt klingt der ist ein bisschen abgedroschen, aber er klingt sehr natürlich, ein bisschen weniger aufgeblasen als die aktiven Kollegen. Tolles Instrument, hat ziemlich viel Draht im Ton, wie man hören kann. Lässt sich wunderbar formen. Also alles in allem ist das hier für mich als Bassist eines meiner Bass-Highlights bei Music Man, muss ich gestehen. Der hat mich sehr überrascht. Tolles Ding. Der ist wie immer sehr leicht, leichter als die beiden hier. Das heißt, auch bei langen Gigs ein Traum. Ja, das war's. Das waren unsere 6 Music Man BFRs. Tolle Instrumente, sehr unterschiedlich, quasi von Metal bis jetzt sind wir bei einer Ballade gelandet. Da geht alles. Damit entlassen wir euch und vielleicht sehen wir uns wieder. Bis bald. Ciao. Ciao. Ciao.